SRF Audio. Radio SRF, Echo der Zeit mit Matthias Kündig. Und das beschäftigt uns am Freitag, dem 6. Februar. Bundesrat Gassis in Moskau. Der Schweizer Außenminister ist als Vorsitzender der OSZE zu Gesprächen mit seinem russischen Amtskollegen Lavrov zusammengekommen. Was dabei herausgeschaut hat, fragen wir gleich als erstes. Dann die kommenden Wahlen in Japan. Ministerpräsidentin Takaichi hofft, dass sie dank ihrer Popularität eine Mehrheit im Parlament erreichen kann. Dazu die Reportage aus Tokio. Nach dem jüngsten Massaker in Nigeria. Die Regierung verspricht zwar, Truppen in die Region zu schicken, aber tatsächlich ist die Armee in ihrem Kampf wenig effektiv, was vor allem daran liegt, dass sie immer nur reaktiv ist und nicht proaktiv. Und das wiederum liegt nicht zuletzt an solchen Ereignissen wie in dieser Woche, also dass die Bevölkerung Angst hat, mit den Sicherheitskräften zu kooperieren, weil sie die Erfahrung macht, dass sie am Ende nicht geschützt wird, sagt die Journalistin und Afrikakennerin Bettina Rühl. Und 2 Jungpolitikerinnen und ihr Medienkonsum. Tatsächlich höre ich jeden Tag das Echo der Zeit. Ansonsten lese ich NZZ, Tagesanzeiger, aber beispielsweise auch die Weltwoche. NZZ, Tagesanzeiger, zum Teil auch von der Republik gewisse Artikel. Auf Social Media sehe ich natürlich auch jeden Tag Informationsinhalte und SRF Arena schaue ich auch regelmäßig. Sagen Melanie Racine und zuvor Amélie Galladay. In der Frage der SRG-Initiative sind sich die beiden uneins. Warum? Das erklären sie hier im Echo der Zeit. Außenminister Ignazio Cassis hat als Vorsitzender der OSZE, der Organisation für Sicherheit und Zusammenarbeit in Europa, Moskau besucht. Er ist damit seit dem russischen Angriff auf die Ukraine der erste OSZE-Vorsitzende, der offiziell die russische Hauptstadt besucht. Fredrik Steiger, bei SRF für internationale Diplomatie zuständig, hat die Medienkonferenz von Bundesrat Gassis verfolgt. Fredrik Steiger, worüber konnte der Schweizer Außenminister mit seinem russischen Amtskollegen Lavrov sprechen? Hauptsächlich darüber, ob die OSZE, die ja momentan wegen des Ukraine-Kriegs völlig blockiert ist, wieder eine Rolle spielen kann und spielen soll. Cassis setzt sich natürlich als OSZE-Vorsitzende dafür ein. Aber Russlands Außenminister Sergei Lavrov machte nach dem Treffen deutlich, dass für ihn und die russische Führung die OSZE ein Problem ist. Er kritisierte die Organisation scharf und tat das natürlich deshalb, weil Russland in der OSZE wegen seines Kriegs gegen die Ukraine, wegen der Unterdrückung der Pressefreiheit und der Missachtung der Menschenrechte am Pranger steht. Auffallend ist auch, dass es heute keine gemeinsame Pressekonferenz mit Cassis und Lavrov in Moskau gab. Auch das zeigt, da herrscht keinerlei Harmonie. Schon von Anfang an war klar, dass der Schweizer OSZE-Vorsitz ein Balanceakt sein wird. Wie ist das Außenminister Cassis angegangen beim heutigen Besuch in Moskau? Ja, der Besuch erwies sich wie erwartet tatsächlich als Gratwanderung, denn Ignazio Cassis musste Punkte ansprechen, wie die krassen Verletzungen des humanitären Kriegsvölkerrechts, die enorme Opferzahl, und er musste auch für eine Lösung des Ukraine-Konflikts werben, welche die Prinzipien der OSZE und des Völkerrechts respektiert. Aber gerade einen solchen Frieden, bei dem die Ukraine die besetzten Gebiete zurückbekäme und ein souveräner Staat bliebe, einen solchen Frieden will Russland ganz entschieden nicht. Und Russland erwartet von der Schweiz außerdem etwas, was sie unmöglich erfüllen kann: absolute Neutralität nach russischen Vorstellungen. Und das hieße, dass sich die Schweiz als neutraler Staat in der Mitte zwischen Russland und der Ukraine, also exakt auf halbem Weg zwischen Täter und Opfer, positionieren würde. Damit verriete sie jedoch zunächst ihre eigenen Werte und jene der OSZE, statt sie zu verteidigen. Und dass sie diese Werte verteidigt, das erwarten wiederum die allermeisten der 57 OSZE-Mitgliedländer von der Schweiz. Die Positionen liegen also enorm weit auseinander. Obwohl die heutigen Gespräche ja kaum konkrete Ergebnisse gebracht haben, wie wichtig ist Gassis Besuch in Moskau für die Schweiz? Ich denke, der Schweiz- und Außenminister Cassis ist völlig bewusst, wie minim die Chancen sind. Mit den beiden Besuchen, Anfang Woche in Kiew und heute in Moskau, konnte Cassis aber immerhin beweisen, dass sich die Schweiz bemüht um Lösungen und darum, dass die OSZE wieder relevanter wird. Denn trotz äußerst düsterer Perspektiven, nichts tun und nichts probieren, ist ja auch keine
Alternative. Was Kassis mit dem Besuch in Moskau signalisieren konnte, ist das Bestreben, Moskau wieder in einen Dialog in der OSZE einzubinden. Dazu gehört auch die Bereitschaft der Schweiz, Ende Jahr beim Ministertreffen der OSZE in Lugano Lavrov zu empfangen. Und das Beste, was Kassis bei diesem Besuch wohl hätte erreichen können heute in Moskau, ist, dass Russland seine Blockadepolitik in der OSZE aufgibt. Doch nach Lavrovs harschen Äußerungen scheint man dazu in Moskau nicht bereit. Und das heißt wiederum, es bleibt für die Schweiz bloß, sich nun dafür einzusetzen, dass die Organisation wenigstens ihre aktuelle tiefe Krise überlebt. Und das für den Fall, dass sie irgendwann wieder eine positive Rolle spielen kann, wenn bessere Zeiten anbrechen. Ein Stichwort dazu: Überwachung eines Waffenstillstands, wenn es denn irgendwann einen Waffenstillstand gibt. Oder ein zweites Stichwort: Rüstungskontrollverhandlungen, wenn dafür wieder ein Wille besteht. Vielen Dank für diese Einschätzungen. Das war Fredrik Steiger, unser Fachmann für internationale Diplomatie. Nun zur Nachrichtenübersicht des Tages mit Michael Wieland. Nach der Brandkatastrophe in Crans-Montana kritisieren Opferfamilien bereits mehrfach die Strafuntersuchung. Der Vater eines Todesopfers fordert nun, dass alle zuständigen Staatsanwältinnen in den Ausstand treten müssen. Der Anwalt des Vaters habe ein entsprechendes Gesuch eingereicht. Das berichtet das Westschweizer Radio und Fernsehen RTS. Den zuständigen Staatsanwältinnen würden schwere Versäumnisse und Fehler bei der Verfahrensführung vorgeworfen. Und der Kläger habe Zweifel daran, ob die Staatsanwältinnen die Untersuchung ordnungsgemäß durchführen wollten. Bereits zuvor hatten Opfervertreter verlangt, dass ein außerordentlicher Staatsanwalt eingesetzt wird. Dies lehnte die Walliser Staatsanwaltschaft aber ab. Bundespräsident Guy Parmelin hat in einem Spital in Mailand 8 Personen besucht, die in der Brandnacht von Crans-Montana verletzt wurden. Er sei gekommen, um die Verletzten, aber auch ihre Familien zu besuchen, sagte Parmelin, und um ihnen die uneingeschränkte Unterstützung der Schweiz und der Eidgenossenschaft zu versichern. Am Abend wird Parmelin in Mailand die Eröffnungsfeier der Olympischen Winterspiele besuchen. Im Januar ist die Arbeitslosigkeit in der Schweiz leicht gestiegen. Die Arbeitslosenquote betrug 3,2%. Im Dezember lag sie bei 3,1%. Das schreibt das Staatssekretariat für Wirtschaft SECO. Im Januar waren demnach rund 152.000 Personen als arbeitslos gemeldet. Bei der Auszahlung von Arbeitslosengeldern kommt es derweil weiterhin zu Verzögerungen. Das neue IT-System laufe weiterhin nicht so schnell wie gewünscht, schreibt das SECO. Die meisten Arbeitslosen hätten ihr Geld mittlerweile erhalten. Zu Verzögerungen komme es vor allem noch bei Personen, die sich neu als arbeitslos registrierten. Nun zu Meldungen aus dem Ausland. Der Iran und die USA haben heute erstmals wieder über das iranische Atomprogramm verhandelt, in der omanischen Hauptstadt Maskat. Im Anschluss an die indirekten Verhandlungen sprach der iranische Außenminister Abbas Araghchi von einem guten Anfang. Man sei dabei, Misstrauen abzubauen, sagte er im iranischen Staatsfernsehen. Auf die Frage, ob und wann die Gespräche weitergehen, legte er sich nicht fest. Die Beziehungen zwischen den USA und dem Iran sind angespannt. Die USA und andere Staaten werfen dem Iran seit langem vor, heimlich an Atomwaffen zu arbeiten. Unter anderem wegen des Atomprogramms drohen die USA mit neuen Angriffen auf den Iran. Die Präsidentin der EU-Kommission Ursula von der Leyen schlägt ein weiteres Sanktionspaket gegen Russland vor. Die einzige Sprache, die Russland verstehe, sei Druck, begründete von der Leyen den Schritt. Es ist das 20. Sanktionspaket der EU, seit Russland in die Ukraine einmarschiert ist. Die neuen Maßnahmen zielten auf die Bereiche Energie, Finanzdienstleistungen und Handel, schreibt von der Leyen. Für Russland soll es damit schwieriger werden, sein Öl zu verkaufen und seine Wirtschaft zu finanzieren. Von der Leyen ruft die EU-Mitgliedstaaten auf, den neuen Sanktionen rasch zuzustimmen. Bei einem Selbstmordanschlag auf eine Moschee in der pakistanischen Hauptstadt Islamabad sind mindestens 30 Menschen getötet worden. Rund 170 weitere wurden laut den Behörden verletzt. Der Attentäter habe einen Sprengstoffgürtel gezündet, nachdem er am Eingang der Moschee von Sicherheitskräften gestoppt worden sei. In Pakistan hat die extremistische Gewalt in den vergangenen Jahren zugenommen. Ziel sind dabei oft schiitische Muslime. Anschläge in der Hauptstadt Islamabad sind aber eher selten.
An den Olympischen Winterspielen in Italien hat das Schweizer Frauen-Eishockey-Nationalteam sein erstes Spiel bestritten. Die Schweizerinnen besiegten Tschechien mit 4:3 nach Penaltyschießen. Die Börsen von 18:09 Uhr, geliefert von SIX. Der Swiss Market Index schließt bei 13.503 Punkten. Das ist ein Plus von 0,3%. Der Dow Jones Index in New York steigt um 2%. Der Euro wird zu 91,67 Rappen gehandelt, der Dollar zu 77,58 Rappen. Und der Blick aufs Wetter. In der Nacht gibt es im Norden stellenweise Schauer bei einer Schneefallgrenze zwischen 1100 und 1400 Metern. Morgen zeigt sich trotz Wolken- und Nebelfeldern für längere Zeit die Sonne. Die Temperaturen liegen beidseits der Alpen zwischen 7 und 11 Grad. Japan wählt am Sonntag ein neues Unterhaus. 1300 Kandidatinnen und Kandidaten wollen einen der über 460 Sitze ergattern. Erst vor 2 Wochen hat die Regierungschefin Sanae Takaichi die Große Kammer überraschend aufgelöst. Sie hat die Wahl zum Referendum über ihre Regierung erklärt. Bei der Wahl dreht sich daher vieles um die erste Regierungschefin Japans. Diese hofft, dass sie ihre hohen Beliebtheitswerte in Parlamentssitze ummünzen kann. Ein Unterfangen mit Hürden. Aus Tokio, Ostasien-Korrespondent Samuel Emch. An einer kurzfristig einberufenen Wahlkampfveranstaltung in einer Turnhalle im Zentrum Tokios kämpft Kandidat Kyoto Tsuji um seine Wiederwahl. Tsuji ist wie Ministerpräsidentin Takaichi Mitglied der LDP und als Staatsminister für Umwelt Teil der Regierung. Aber auch er wurde von den Neuwahlen überrascht. Ich muss ehrlich sein, niemand hat damit gerechnet, denn die letzten Wahlen fanden vor 15 Monaten statt und wir sind auf 4 Jahre gewählt. Das war also unerwartet. Die einzige Person, die es wahrscheinlich wusste, war, sie. Er zeigt auf ein Poster, von dem Regierungschefin Takaichi lächelt. Prognosen deuten darauf hin, dass ihre Partei, die LDP, am Sonntag eine solide Mehrheit holen könnte. Doch Tsuji bleibt vorsichtig. Wir schauen uns all die Umfragen an, aber letztendlich wissen wir nicht, ob und wie die Leute wählen. Es ist kalt, alles ging so schnell und viele Leute haben immer noch keinen Stimmzettel erhalten, weil sie zu spät verschickt wurden. Wir wissen nicht, wie es rauskommen wird. Hinzu kommt, zwar sind die Umfragewerte für die Ministerpräsidentin Takaichi hoch, jene ihrer Partei jedoch niedrig. Wegen einer Spendenaffäre und Korruptionsskandalen. Auf dem Wahlzettel steht aber nicht Takaichi, sondern sind die Parteivertreterinnen und Kollegen wie Tsuji. In einem Geschäftsviertel Tokios macht eine neu gegründete Oppositionspartei Wahlkampf. Die 19-jährige Studentin Hanako beobachtet das Geschehen. Ich würde lieber jemanden gewählt sehen, der fähig scheint, irgendeine Form von Veränderung herbeizuführen. Etwas anderes als das, was wir bisher hatten. Eine neue Partei? Nicht unbedingt. Ihre Hoffnung ruht auf der Ministerpräsidentin, die erst 4 Monate im Amt ist und die besonders bei jungen Menschen beliebt ist. Vor Frau Takaichi wirkte alles ziemlich gleichförmig. Man hatte das Gefühl, es spiele keine Rolle, wer das Amt übernimmt. Es würde sich ohnehin nichts ändern. Aber seit Frau Takaichi aufgetaucht ist, nun ja, sie hat definitiv eine besondere Ausstrahlung. Ich glaube, wir Studierenden empfinden das alle so. Wie sie abstimmen wird, weiß Hanako noch nicht. Wie viele junge Erwachsene hier, auch die 23-jährige Werbeagentur-Mitarbeiterin Haruka sagt, meine Hoffnungen liegen bei Frau Takaichi. Ehrlich gesagt ist es aber ein echtes Dilemma. Das liegt daran, dass ich mit meiner Stimme am Ende jemanden innerhalb der LDP stärken könnte, der nicht Frau Takaichi ist. Ich bin hin und her gerissen. Das gute Image bei jungen Wählerinnen und Wählern sei das Resultat starker Medienpräsenz
unkonventionellen Auftretens und eines konstanten Stroms an Social-Media-Posts, sagt Politologe Koichi Nakano von der Sophia-Universität in Tokio. Of course, the fact that she's the first female Prime Minister of Japan. Natürlich spielt da auch eine Rolle, dass sie die erste weibliche Regierungschefin Japans ist, in einem Land, das lange Zeit von eher farblosen Männern in grauen Anzügen regiert wurde. Looking men in grey suits. Vergessen würden viele dabei, dass Takaichi streng konservativ ist. The voters may be thinking that Takaichi. Die Wähler denken vielleicht, dass Takaichi ein frisches Auftreten hat, dass sie eine Reformerin ist. Aber in Wirklichkeit ist sie damit beschäftigt, die alten, skandalbelasteten Politiker zu rehabilitieren. Tatsächlich kandidieren zahlreiche LDP-Politikerinnen und Politiker, die ihre Posten im Zuge der Parteiskandale verloren haben. Es ist Takaichi jedoch gelungen, den Eindruck zu erzeugen, sie stehe über der Parteipolitik, sagt Politologe Nakano. So könnte sie es tatsächlich schaffen, ihre Partei zu einer starken Mehrheit zu führen, trotz Umfragetief und Hürden. Der 22-jährige Tamako will sie unterstützen. Ich werde wahrscheinlich für Frau Takaichi stimmen, weil kurz gesagt, alles was sie sagt, setzt sie bis jetzt um. Das zeigt, zwar stehen in Japan 1300 Kandidierende zur Wahl, doch im Fokus wird am Sonntag vor allem eine Person stehen, Sanae Takaichi. Sie hören das Echo der Zeit auf Radio SRF. In der nächsten halben Stunde wollen wir wissen, weshalb die Armee Nigerias bisher erfolglos war im Kampf gegen Islamisten und bewaffnete Banden. Wir beleuchten, wie die Epstein-Files bei der WEF-Spitze einen Streit ausgelöst hat darüber, wer wann was gewusst hat. Wir reden mit zwei Jungpolitikerinnen, die politisch ähnlich ticken, bei der SRG-Initiative aber ganz unterschiedlicher Meinung sind. Wir schauen auf den Kanton Schwyz, wo die Mieten stark gestiegen sind, seit der Kanton die Steuern gesenkt hat. Und wir besuchen eine große Halle in Olten, wo die SBB ihre Züge revidiert und modernisiert. Bei einem Massaker in 2 Dörfern im Westen Nigerias in der Provinz Kwara sind in der Nacht auf Mittwoch mindestens 160 Personen getötet worden. Bewaffnete Kämpfer zerstörten zudem zahlreiche Häuser und plünderten Läden. Nigerias Präsident Tinubu schreibt die Tat der dschihadistischen Gruppe Boko Haram zu. Deren Kämpfer hätten überwiegend muslimische Gemeindemitglieder getötet, die die Indoktrinationsversuche der Gruppe abgelehnt hätten. Der Fall wirft erneut ein Schlaglicht auf die prekäre Sicherheitslage in Nigeria, wo es seit Jahren immer wieder zu Massenentführungen und Überfällen durch bewaffnete Banden kommt. Ich habe die freie Journalistin Bettina Rühl gefragt, was zum jüngsten Massaker bisher gesichert ist. Ja, die Zahlen werden mittlerweile klarer, als es waren fast 180 Tote und man sucht aber immer noch nach Überlebenden. Es werden immer noch Menschen vermisst. Und ja, anfangs hat die Regierung die Zahlen deutlich niedriger genannt, aber wahrscheinlich gab es einfach noch nicht gesicherte Erkenntnisse. Islamistische Gruppen und Banden haben bisher vor allem im Norden Nigerias ihr Unwesen getrieben. Das jüngste Massaker nun war aber im Westen des Landes. Was hat das zu bedeuten? Es gibt 2 Entwicklungen. Die eine ist, dass offenbar tatsächlich eine Splittergruppe von Boko Haram, also der Gruppe, die im Osten schon lange aktiv ist, westwärts gezogen ist. Das haben die Bewohner dieser beiden Dörfer wohl auch mitbekommen, haben die Behörden gewarnt. Und daraufhin, das hat mir heute ein nigerianischer Analyst gesagt, hätten das die islamistischen Gruppen mitbekommen und diese Überfälle seien Racheaktionen gewesen. So erklärte der Analyst auch die besondere Brutalität dieser Übergriffe, die ja zu den blutigsten der vergangenen Zeit gehören. Und die Leute im Osten, die also schon daran gewöhnt seien, dass die Islamisten da ihr Unwesen trieben, die würden eben genau wegen solcher Erfahrungen auch nicht mehr mit den Behörden zusammenarbeiten. Also die extreme Brutalität sei sozusagen ein Zeichen dafür, dass die Bevölkerung im Westen noch naiv und unerfahren sei. Das andere ist, dass es im Westen schon sehr lange bewaffnete kriminelle Gruppen gibt, die ganz ähnlich operieren wie Boko Haram. Die Ziele sind da ähnlich, wo beide Menschen entführen und Lösegeld erpressen. Die Überlebenden in den beiden Dörfern sagen auch Nachrichten gegenüber, teils
die Täter seien Banditen gewesen, die anderen sagen, es seien Islamisten gewesen. Für die Leute vor Ort ist es letztlich dasselbe und auch nicht genau zu unterscheiden. In diesem Fall scheint es sich aber tatsächlich um bewaffnete Islamisten gehandelt zu haben. Die Regierung hat inzwischen einen Armeeeinsatz angekündigt, mit dem islamistische Militante im Land bekämpft werden sollen. Was ist davon zu erwarten? Die Armee versucht ja schon seit vielen Jahren gegen diese islamistischen Gruppen vorzugehen. Dass sie das nicht getan habe, ist nur eine Erzählung von US-Präsident Donald Trump. Aber tatsächlich ist die Armee in ihrem Kampf wenig effektiv, was vor allem daran liegt, dass sie immer nur reaktiv ist und nicht proaktiv. Und das wiederum liegt nicht zuletzt an solchen Ereignissen wie in dieser Woche. Also dass die Bevölkerung Angst hat, mit den Sicherheitskräften zu kooperieren, weil sie die Erfahrung macht, dass sie am Ende nicht geschützt wird von der Armee. Das zweite Problem ist, dass viele Dörfer in sehr abgelegenen Gegenden sind. Das sind große Flächen, da macht es kaum einen Unterschied, ob man ein paar Dutzend Soldaten mehr oder weniger schickt. Insofern wird die Ankündigung jetzt leider erstmal wenig ändern. Am Weihnachtstag haben die USA Luftangriffe auf mutmaßliche Stellungen des IS in Nigeria durchgeführt. Mit welchen Auswirkungen? Ja, laut US-Militär wurden mehrere Kämpfer getötet. Es gibt aber wenig Einblick da rein, wie viele Opfer es wirklich gab, womöglich auch zivile Opfer. Es gibt lokale Berichte, wonach einige Raketen möglicherweise nur Felder oder abgelegene Orte getroffen haben. Zu den Reaktionen auf die Angriffe: einige christliche Gruppen haben sie begrüßt, aber es gab auch sehr viel Kritik von Menschenrechtlern, von Sicherheitsexperten. Die sagen, die komplexen Sicherheitsprobleme in Nigeria könnten mit solchen Angriffen nicht gelöst werden. Diese Woche hat die US-Armee bestätigt, dass sie ein kleines Team von Militärpersonal nach Nigeria entsandt hat, um die Terrorabwehr im Land zu unterstützen. Was ist konkret bekannt dazu? Ja, nicht sehr viel. Es soll sich also tatsächlich um eine kleine Gruppe handeln, die vor allem helfen soll, sicherheitsrelevante Informationen zu beschaffen. Der US-General hat betont, es gehe nicht um eine Drohnenbasis, es gehe nicht um eine starke oder gar dauerhafte Militärpräsenz der USA, sondern wirklich nur darum, Nigeria mit Informationen zu unterstützen. Sagt die freie Journalistin und Afrikakennerin Bettina Rühl. Die Dokumente aus der Akte des verurteilten Sexualstraftäters Jeffrey Epstein sorgen auch in der Schweiz für Aufregung. So zeigen sie, dass Börge Brende, der Präsident des Weltwirtschaftsforums WEF, in den Jahren 2018 und 2019 mehrfach Kontakte mit Epstein hatte. Nun behauptet Brende, er habe Klaus Schwab, den Gründer des World Economic Forums, darüber informiert. Klaus Ammann. Lange hat er den Kontakt gänzlich abgestritten. Nun erklärt Börge Brende in einem Statement, er habe 2018 während eines New York-Besuchs Jeffrey Epstein getroffen, an einem Abendessen, zu dem ihn der ehemalige norwegische Vizepräsident und UNO-Gesandte Terje Rød-Larsen eingeladen habe. 2019 folgten offenbar 2 ähnliche Abendessen mit Epstein, zusammen mit Diplomaten und Wirtschaftsvertretern. Die Epstein-Akten belegen zudem, dass Brende mehrfach per SMS und E-Mail mit Epstein kommunizierte. Börge Brende bedankte sich unter anderem im Frühling 2018 für ein Nachtessen. Epstein sei ein großartiger Gastgeber, schrieb Brende. Epstein wiederum erkundigte sich bei Brende, in welcher Stadt er sich gerade aufhalte und ob man sich treffen könne. Noch im November stritt Brende in norwegischen Medien ab, je Kontakt zu Epstein gehabt zu haben. Diese Behauptung ist nun widerlegt. Brende sagt, er habe nichts von Epsteins kriminellem Hintergrund gewusst und bedauere, den Mann nicht genauer geprüft zu haben. Von 2013 bis 2017 war Börge Brende Norwegens Außenminister und ist seither Präsident und Direktor des World Economic Forum WEF. Nun wird sein Fall um ein Kapitel reicher. Brende behauptet nämlich, Klaus Schwab habe von seinen Kontakten zu Epstein gewusst. Nach Epsteins Anklage 2019 hat Brende nach eigenen Angaben die WEF-Führung informiert, darunter auch dessen Gründer Klaus Schwab. Schwab widerspricht dieser Darstellung. In einem Schreiben, das Radio SRF vorliegt, erklärt er sei weder damals noch später informiert worden. Hätte er davon gewusst, hätte er die Kontakte nicht geduldet. Schwab wirft Brende vor, falsche Behauptungen zu verbreiten und prüft nun rechtliche Schritte. Auch das World Economic Forum reagiert.
Das WEF beauftragt eine unabhängige Kanzlei, die Kontakte zwischen Brende und Epstein zu untersuchen und Antworten zu geben auf die Frage, wie eng diese Kontakte waren, ob interne Regeln verletzt oder Informationen zurückgehalten wurden und schlicht und einfach, wer hier die Wahrheit sagt. Diese Fragen dürften auch André Hoffmann beschäftigen. Der Vizepräsident des Pharmakonzerns Roche und Co-Präsident des WEF-Stiftungsrates ist neben BlackRock-Chef Larry Fink das neue Gesicht des World Economic Forums. Zum Fall Brende wollte sich Hoffmann auf Anfrage von Radio SRF nicht äußern. Brende unterstützt die Untersuchung offiziell und bleibt vorerst im Amt. Das Forum betont, für den WEF-Chef gelte die Unschuldsvermutung. Soll die Medienabgabe für Haushalte, mit der die SRG finanziert wird, von heute 335 Franken auf noch 200 Franken pro Jahr sinken? Darüber entscheidet das Schweizer Stimmvolk am 8. März. Bis dahin geben im Abstimmungskampf vor allem auch Jungpolitikerinnen den Ton an. Unter ihnen die 27-jährige Melanie Racine, stellvertretende Präsidentin der Schweizer Jungfreisinnigen, und die 21-jährige Grünliberale Amélie Gallaudet. Politisch ticken die beiden ähnlich, auch privat verstehen sie sich gut, doch in der Frage um die Zukunft der SRG sind sie komplett uneins. Philipp Reichen hat die beiden in Bern getroffen. Montagmorgen auf dem Bundesplatz in Bern. Melanie Racine und Amélie Gallaudet begrüßen sich herzlich. Sie lachen, reden über das Wochenende. Es ist, als würden sich zwei Freundinnen treffen. Wir kennen uns auch schon etwas länger durch die politische Arbeit, aber wir schätzen es sehr, dass wir als junge Menschen auch zu Wort kommen. Sagt Melanie Racine. Amélie Gallaudet geht es genauso. Ich schätze es auch sehr in der Schweizer Politik, dass wir einen Diskurs pflegen, wo wir zwar hart in der Sache sind, aber uns persönlich doch gut verstehen können. Hart in der Sache sind die beiden derzeit im Abstimmungskampf rund um die SRG-Initiative. Land auf, Land ab debattieren sie auf Podien. Melanie Racine für, Amélie Gallaudet gegen die Initiative. Melanie Racine sorgte bereits im Juni in der Fernsehsendung Arena für Aufsehen, als sie SRG-Generaldirektorin Susanne Wille vorhielt, sie brauche, Zitat, kein Staatsfernsehen, um im Internet Katzenvideos zu schauen. Bei ihrem Arena-Auftritt zeigte sich die 27-jährige Solothurner Unternehmerin Racine selbstbewusst. Die Jungfreisinnige gab sich als Wortführerin der 20- bis 30-Jährigen. Melanie Racine geht es bei ihrem Ja zur Initiative auch ums Geld. Sie sagt, heute ist es ja so, dass jeder Haushalt 335 Franken Seraphe-Gebühren bezahlt, obwohl sehr viele diese Inhalte auch gar nicht mehr konsumieren. Und deshalb braucht es aus unserer Sicht nicht mehr dieses gesamte Vollprogramm, sondern die SRG soll sich fokussieren. Die SRG ist ihr zu dominant. Ihr Ziel sei es, dass sich die SRG darauf beschränkt, dass sie den Markt ergänzt, den Service Public dort ausmacht, wo es ihn wirklich benötigt, also in allen 4 Landessprachen. Dass es auch ganz andere junge Stimmen gibt, zeigt derzeit die 21-jährige Zürcher Grünliberale Amélie Gallaudet. Die Jus-Studentin und Mitarbeiterin einer Anwaltskanzlei lehnt die SRG-Initiative ab. Sie will die SRG nicht als Ergänzung, sondern als Leitmedium. Denn gerade in einer Zeit, in der Fake News und Desinformation zu den größten Bedrohungen zählen, da halte ich es für falsch, den medialen Service Public zu halbieren. Als junger Medienkonsumentin falle ihr vor allem eines auf. Es wird immer schwieriger zu unterscheiden, was jetzt Fakt, was Fake ist, was echt, was KI generiert. Und gerade in diesen Zeiten finde ich es umso wichtiger, dass die SRG auch auf den sozialen Medien aktiv sein kann, wo wir Jungen die Medien konsumieren. Und nimmt man den Initiativtext wörtlich, könnte sie das nicht mehr. In der Diskussion zwischen der 21-Jährigen und der 27-Jährigen wird rasch klar, dass sie sich in ihrem Mediennutzungsverhalten nicht grundsätzlich unterscheiden, dass sie die Rolle der SRG aber unterschiedlich sehen. Melanie Racine sagt, sie konsumiere in erster Linie private Medien wie NZZ, Tagesanzeiger, zum Teil auch von der Republik gewisse Artikel. Auf Social Media sehe ich natürlich auch jeden Tag Informationsinhalte und SRF Arena schaue ich auch regelmäßig. Dabei sei ihr klar geworden, ich sehe, dass die SRG heute die Privaten in vielen Bereichen konkurrenziert. Private Medien seien ja gut und recht, sagt Amélie Gallaudet, aber wenn wir jetzt die SRG schwächen, dass es dann den Privaten nicht besser gehen wird. Entscheidend für sie sei,
sage, dass die SRG uns allen gehört und nicht verkauft werden kann. Das biete auch Schutz vor Verbreitung falscher Informationen. Ansonsten sei auch für sie wichtig, breit informiert zu sein. Tatsächlich höre ich jeden Tag das Echo der Zeit. Ansonsten lese ich NZZ, Tagesanzeiger, aber beispielsweise auch die Weltwoche. Ich finde es wichtig, dass ich mich mit unterschiedlichen Medien befasse und auch mit unterschiedlichen Meinungen konfrontiere. So groß die Meinungsverschiedenheiten zwischen den Frauen im Fall der SRG-Initiative aktuell sind sie auch Verbündete. Beide wissen, wer sich politisch exponiert, wird kritisiert, manchmal auch angefeindet und mit Hasskommentaren beleidigt. Am Anfang ist das sehr schwierig, also habe ich es als schwierig empfunden, wenn man in die Politik einsteigt und man damit konfrontiert wird. Aber ich glaube, irgendwann lernt man damit zu leben. Sagt die 27-jährige Rassin. Die 21-jährige Galadé bestätigt. Tatsächlich erlebe auch ich leider Hasskommentare in den Kommentarspalten oder generell auf den sozialen Medien, was ich sehr schade finde. Davon lassen sie sich aber nicht beeindrucken. Umso wichtiger finden sie es, dass sie sich abseits der Politbühne gut verstehen. Die laufende Abstimmungskampagne hat bei Melanie Rassin die Lust geweckt, in der Politik zu bleiben. Ja, es macht viel Spaß, muss ich sagen. Es gibt ganz viele weitere Baustellen, wo ich auch aktiv dran bin. Und auch für Amélie Galadé ist klar, ich werde mich weiterhin für die Anliegen einsetzen, die mir wichtig sind. Dort, wo ich den Eindruck habe, dass ich am meisten bewirken kann. Im Moment ist es die Halbierungsinitiative und es ist bei weitem auch nicht das einzige Anliegen, die einzige Baustelle, aber ich bleibe dran. Ihre politischen Ambitionen haben Amélie Galadé und Melanie Rassin im Abstimmungskampf zur SRG-Initiative jedenfalls angemeldet. Hier im Echo der Zeit besuchen wir noch die modernste SBB-Anlage, in der Eisenbahnwagen revidiert und erneuert werden. Zuerst aber noch dies. Aargau, Zürich, Schaffhausen, Luzern und Zug. Gleich mehrere Kantone haben für das laufende Jahr ihren Steuerfuß gesenkt. Das sind gute Nachrichten für die Einwohnerinnen und Einwohner, könnte man meinen. Bleibt ihnen doch so mehr Geld im Portemonnaie. Doch nicht allen ist wohl dabei. Zum Beispiel im Kanton Schwyz. Auch dort sind die Steuern zwar gesunken, aber gleichzeitig sind die Mieten so stark angestiegen wie praktisch nirgends sonst in der Schweiz. Über den Zusammenhang von tiefen Steuern und hohen Mieten, Zentralschweiz-Korrespondent Markus Föhn. Umziehen war auch im Kanton Schwyz schon einfacher. Freie Wohnungen gibt es nur wenige und wer eine findet, muss im Schnitt fast 30% mehr Miete bezahlen als noch vor 5 Jahren. Die Mietpreise in Schwyz sind nach Zug und Zürich die dritthöchsten der Schweiz. Für Jonathan Prelitsch, Fraktionschef der SP im Kantonsparlament, ist klar, Schwyz ist auf dem besten Weg, ein zweites Zug zu werden. Ein Kanton, aus dem immer mehr Einheimische wegziehen müssen, weil sie sich keine Wohnung mehr leisten können. Die Schweiz ist ein paar Jahre später dran, aber in den letzten Monaten hört man genau die gleichen Geschichten bei uns im Kanton Schwyz wie in Zug. Geschichten wie die eines Bekannten von Prelitsch. Er hat Kinder, die jetzt ins Erwachsenenalter kommen und die wissen einfach nicht, wo sie wohnen können in der Gemeinde. Ja, die müssen sich jetzt etwas suchen, das ziemlich sicher außerhalb des Kantons sein wird. Neben jungen Erwachsenen seien vor allem Familien betroffen, die wegen Nachwuchs eine größere Wohnung suchten und die Mieten dafür nicht mehr bezahlen könnten. SP-Politiker Prelitsch führt diese Entwicklung auf die Steuern für Privatpersonen und Unternehmen zurück, die zu den schweizweit tiefsten gehören und die das Schweizer Kantonsparlament Ende 2025 noch einmal gesenkt hat, gegen den Widerstand seiner Partei. Er ist überzeugt: Wenn man viele Leute mit viel Geld in den Kanton lockt, brauchen viele Leute mit viel Geld Wohnungen. Und diese Leute sind auch bereit, mehr zu zahlen. Und dadurch steigen die Mieten. Immobilienexperte Donato Sconamiglio von der Universität Bern bestätigt den Zusammenhang zwischen tiefen Steuern und hohen Mieten. Wenn Sie wirklich die Immobilienpreise in den Himmel treiben wollen, dann müssen Sie das Steuerparadies ausrufen. Denn je tiefer die Steuern, desto attraktiver ein Standort für Neuzuzüger und desto höher die Boden- und Immobilienpreise und damit auch die Mieten. Die empirischen Zahlen, die liegen vor, man weiß das. Der Steuerfuß ist ein hoch signifikanter, messbarer Faktor, weil der Boden attraktiver ist, weil man eben Steuern sparen kann. Allerdings, wirklich Steuern sparen könnten nur Leute mit sehr hohem Einkommen, sagt Immobilienexperte Sconamiglio. Für Normalverdienende dagegen seien Steuersenkungen deutlich weniger attraktiv, als es auf den ersten Blick vielleicht scheine. Für die meisten Leute, das, was sie
sparen. Auf der Steuerseite werden sie früher oder später mehr in den Mieten bezahlen. Und müssen damit die Schattenseite von Steuersenkungen ausbaden. Verhindern ließe sich dies höchstens, wenn gleichzeitig mehr Wohnungen entstünden. Das würde den Anstieg der Mieten dämpfen. Doch dazu fehle der Wille, sagt Donato Sconamiglio. Politik und Gesellschaft in der Schweiz seien wachstumsmüde geworden. Umso fataler sei die Tiefsteuerpolitik, die Kantone wie Schwyz betrieben. Man möchte Wachstum, aber nicht, dass man es merkt. Man heizt ein und möchte aber die Hitze nicht haben, wird aber der Hitze begegnen, da bin ich überzeugt. Und zwar in Form von weiter steigenden Mieten. Möglich sei außerdem, dass die Kantone in Schwierigkeiten gerieten, ihre Infrastruktur zu finanzieren, wenn sie den Steuerfuß zu stark senkten. Für den Immobilienexperten der Universität Bern ist darum klar, mit der jüngsten Steuersenkung habe sich der Kanton Schwyz auf einen Balanceakt begeben. Von dem her wird es ganz, ganz spannend sein, ob diese Steuertiefsenkungspolitik nicht zum Boomerang wird und ob man dann nicht plötzlich wieder Steuern erhöhen muss. Soweit ist es im Moment noch nicht. In Schwyz hat nicht nur der Kanton die Steuern gesenkt, sondern auch mehrere Gemeinden und Bezirke, während die Mietpreise weiterhin nur eine Richtung kennen, nach oben. Bis zu 32 Jahre beträgt die Lebensdauer eines SBB-Zugs. Heute werden also Züge ausgemustert, die Mitte der 1990er Jahre erstmals auf den Gleisen unterwegs waren. Damit ein Wagen so lange durchhält, wird er etwa in der Hälfte seiner Lebensdauer komplett auseinandergebaut und revidiert. Dies geschieht in einer sogenannten Instandhaltungshalle. Die größte Anlage dieser Art, die steht in Olten. Sie wurde kürzlich erweitert und heute in Betrieb genommen. Alex Moser hat sie sich angeschaut. Eine Hebebühne, wie man sie aus Autogaragen kennt, gibt es auch in Olten. Nur ist sie hier deutlich größer. Diese Hebebühne kann eine ganze Zugskomposition von 150 Metern Länge anheben. Alles hier in der Instandhaltungshalle ist eine Nummer größer, erklärt der Leiter des Werks, Martin Schmidt. Ja, das Werk ist gigantisch, kann man aus meiner Sicht wirklich sagen. Es ist ein riesiger Standort. Wir haben beispielsweise Betriebsvelos, weil die Distanzen teilweise so lang sind, dass die Mitarbeiter besser mit dem Velo unterwegs sind, weil das Zeit spart. Neu dazugekommen ist eine Halle in der Größe eines Fußballfelds. Hier werden die Züge komplett revidiert, rund 1000 Wagen pro Jahr. In der Regel kommt ein Wagen nach 15 Jahren in die Revision. Zuerst wird er vollständig entkernt, so dass er quasi wieder im Rohzustand in die neue Instandhaltungshalle kommt. Hier geht es uns um die Arbeiten an den Wagenkasten. An 6 Arbeitsplätzen können wir die Fahrzeuge sandstrahlen, also den Lack entfernen, wieder neu lackieren und auch Klebearbeiten durchführen in einer speziellen Klebeumgebung, wo die Luft, Temperatur, Feuchtigkeit, aber auch Staubentwicklung stark reguliert und kontrolliert ist. Nicht alle Arbeitsplätze sind hier gleich angenehm. Es gibt Arbeitsplätze, bei denen sehr robuste Leute gefragt sind. Wir haben hier eine Sandstrahlanlage und das ist wirklich ein sehr anspruchsvoller Job. Die Mitarbeiter haben einen speziellen Anzug, sie haben dort erhöhte Temperaturen. Das Granulat, die Steine werden mit Hochdruck aus einer Lanze geschossen, die die Mitarbeiter festhalten müssen und das über eine gesamte Schicht hinweg. Das müssen harte Typen sein, diese Sandstrahler. Gleich gegenüber sind die Klebespezialisten. Hier ist es ruhig und hell. Hier arbeitet Teamleiter Tritan Belluli. Wir sind hier immer am Kleben, zum guten Glück. Hier ist angenehm, hier haben wir auch, für im Sommer haben wir auch eine Klimaanlage drin, was wir in gewissen Büros nicht bei uns haben. Wirklich angenehm zum Arbeiten hier drin. Belluli hat soeben eine neue Zugführerkabine an einen Zug angeklebt. Früher wurde geschweißt, heute wird an Zügen oft mit Spezialklebstoffen gearbeitet. Wir kleben die Kabine hier drin kleben, in diesem Bereich. Dann kleben wir Seitenscheiben kleben und alle Rahmen, die wir hier schon vorbereitet haben, kleben wir auch einkleben. Die heutigen Zugwaggons bestehen zu viel größeren Teilen aus Aluminium als früher, wo viel mehr Stahl verbaut wurde. Sie sind deshalb nun deutlich leichter. Rund 50 Millionen Franken hat die SBB in diese neue Halle investiert. Weitere Anpassungen sind bereits geplant, sagt Reto Liechti, der bei der SBB für den operativen Bereich im Personenverkehr verantwortlich ist.
Wir haben zum Beispiel früher ja viele Lokomotiven und einzelne Wagen gehabt. Inzwischen sind das fast alles Triebzüge. Wir werden in den nächsten Jahren wahrscheinlich zusätzliche Gleise brauchen, wo wir ganze Triebzüge, also 150 Meter lange Züge, sogenannt in Betrieb setzen können. Das ist eines der nächsten Projekte, das in der Pipeline ist hier in Olten. Das heißt, dass man eine Zugskomposition am Stück fahrbereit machen kann. Modernisierungen an den Zügen spürt man übrigens auch dann, wenn man sie nicht sieht. Die alten Züge, das sind sogenannte Faradeysche Käfige, die in der Schule aufgepasst haben. Da kommt kaum etwas von außen rein an Strahlung. Bei den modernen Zügen haben wir meistens in den Scheiben mit Laser sogenannte Löcher reingebohrt, die sieht man nicht. Führt aber dazu, dass die Mobilfunkwellen durch diese Scheiben hindurchkommen und der Handyempfang deutlich besser ist. Wer sich also künftig über einen schlechten Handyempfang im Zug ärgert, kann darauf hoffen, dass Dritan Beluli und seine Leute bald mit ihren Klebepistolen kommen und neue Scheiben einsetzen. Das war's für heute vom Echo der Zeit. Der Redaktionsschluss der Sendung von Freitag, dem 6. Februar, ist um 18.41 Uhr. Verantwortlich ist Markus Hofmann, für die Nachrichten Manuel Risi. Mein Name Matthias Kündig. Das war ein Podcast von SRF. Produziert im Auftrag der SRG.